Prinz kannte kein anderes Leben als das Leben im Luxus. Oh, hab ich schon erwähnt, dass Prinz ein Kater war? Guten Morgen, Prinz. Ihr Tee? Frühstück. Ihr Lieblingsfutter? Katzenkuchen à la Carlyle. Ah, wunderbar. Super. Es ist schön, König zu sein. Auf der anderen Seite der Erde lebte ein genauso verwöhnter Kater, der dachte, er wäre ein König. Aber sein Herrschaftsgebiet war von den Ausmaßen her etwas kleiner. Miau. Hu. Ha. Huah. Ich bin der King. Der King der Sackgasse. Mann ehrlich, hier lässt sich's aushalten. John und ich haben alles, was ich mir nur wünschen kann. Ein prall gefüllten Kühlschrank, Kabel- und Satellitenfernsehen und als Oberhammer-Lasagne. Ist doch so. Es ist schön, der King zu sein. Hm. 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 Das erяет. Vielen Dank.